Hallihallo und zurück bin ich da jetzt mit mir. Herzlich willkommen. Ich kann da auf Weitermachen, Fortfahren gehen, weil Toro ist bereits geladen. Wir machen jetzt hier weiter, wo wir aufgehört haben, nämlich im kompletten Chaos. Herzlich willkommen. Es ist folgendermaßen: Wir haben kein Werkzeug mehr. Nada, nix. Und aus dem Grund baue ich hier oben einen neuen Schmied. Wie ihr vielleicht schon gesehen da. Der ist bereits zu 40% komplett. Das Einzige, was fehlt, ist Eisen. Eisen ist sehr wichtig. Und, ah ja, vielleicht noch ein bisschen Holz und so. Okay, weiter geht's. Ich tue da, sind wir schon auf 10, tipptopp. Gang weg, dankeschön. Was ich gemacht habe, in der letzten Folge noch, ich habe da ein bisschen Bäume markiert zum Abholzen, die nicht abgeholzt werden. Die Frage ist jetzt eben auch, machen das wirklich nur die Leute, die Werkzeug haben? Ich weiß es nicht. Ich weiß es wirklich nicht. Weil die scheinen alle nicht zu arbeiten da. Volksfest. Was auch immer, Biergarten und so, ist bald wieder so weit. Wenn ihr die Folge irgendwann sonst mal schaut, wir haben heute den 5.9. Zwar nicht mehr lang, aber wir haben ihn noch. Ja, es ist jetzt 10 vor 12. Ihr wisst ja, ich nehme meistens zu Abend auf, am Abend in der Nacht, wie auch immer. Weil dann habe ich Zeit, wegen darum. Und ja, darum, was auch immer. Ich schweife ab. Gamen, yay! Also, was macht jetzt der da oben? Würde ich gerne wissen. Hallo, was machst du da? Der baut aber Stein ab, wieso auch immer. Okay. Ich brauche auch also unbedingt. Oh, wir haben jemanden beim Trading Post. Wer bist du? Was willst du? Was bringst du? Nichts bringst du mir. Nichts. Das kann ich alles nicht brauchen. Was kann man bei dir ordern? Nur zu essen. Schade, schade. Leider nicht für mich. Und tschüss. Jetzt habe ich zwar vergessen, wo ich stehen geblieben bin, aber auch nicht schlecht. Fangen wir noch mit anders an, nämlich Holz. Langsam kommt Holz wieder dazu. Es ist natürlich relativ viel Holz draufgegangen. Er geht immer noch drauf für den Bau von meinem neuen Schmied. Genauso viel Eisen geht natürlich drauf für meinen neuen Schmied. Das Eisen wird der wahrscheinlich nicht mal. Schau jetzt auch an, es kommt immer noch etwas dazu. Komm, hopp. 32 jetzt? Nein. Ja nun. Eisen, sehr eine wichtige Ressource da in diesem Spiel. Weil ihr seht ja. Ich bin wirklich nicht sicher, soll ich das pausieren oder soll ich nicht? Auch wenn ich es nicht mache, das Problem ist, der Schmied, den ich habe, der kommt nicht nach. Der kommt einfach nicht nach. Wir haben mittlerweile so viele Einwohner, ich weiß nicht, wie viele das wir haben. Ich kann das leider noch nicht nachschauen, weil zum Nachschauen bräuchte ich mir das da, Town Hall, also Stadthalle, Gemeinshaus, Stadthaus, was auch immer, ihr wisst, was es ist. Gemeinsverwaltung. Nennen wir es eine Gemeindestadtverwaltung. Genau, Gemeindestadtverwaltung. Das brauchen wir. Das haben wir nicht. Dort könnte ich alle Statistiken abrufen. Ja, läuft mehr oder weniger. He? Eher weniger als mehr, aber es läuft. Jedenfalls, ja. Ich warte sehnlichst darauf, dass endlich, endlich, endlich mein Schmied da fertig gebaut wird. Es geht sehr, sehr langsam voran, wie ihr seht. Unter anderem aus dem Grund, dass wir einfach kein Eisen haben. Und kaum haben wir auch Eisen, verschwindet es gerade wieder. Ich hoffe, es geht hier in den Bau rein. Wäre wünschenswert. Wir haben kein Holz mehr. Obwohl da ein riesiges Gebiet markiert ist zum Holz holen. Und die machen es einfach nicht. Ich habe keine Ahnung, wieso. Ich habe effektiv keine Ahnung, wieso. Entweder das Spiel verbuggt, möglich, oder meine Arbeiter sind einfach zu dumm. Eher möglich. Also wählt es euch aus. Ich habe ja gesagt, sobald ich sechs Arbeiter habe, letzte Folge, werde ich da das Gehege in Betrieb nehmen. Ich habe schon lange sehr viel mehr als sechs. Und aus dem Grund mache ich jetzt das auch. Da kommen die Hühner rein. Weil, wegen Eier und so. Weil so Rindfleisch und so Zeug, das haben wir genug. Wo Leder könnte man mal. Nein, halt. Nein, da kommt Leder. Ich will Leder, ich brauche Leder. Da haben wir 18 von 18, 19 von 20. Ich würde sagen, die splitten wir da mal. Und da müssen wir jetzt da 9 von 20 drin haben. Das ist wunderbar, sehr gut. Da kommen wir jetzt auch schon. Weil momentan sieht es noch gut aus mit der Nahrung. Ich habe die Limiten auf, wie viel habe ich sie? 15'000. Und wir haben jetzt gut die Hälfte. Aber wenn wir weiter so wachsen wie bisher, wird es nicht mehr lang gehen und das Essen wird ein riesiges Problem sein. Noch grösser als jetzt die Werkzeuge. Das wird so einkommen. Ich weiß es. Ich habe ja schon ein recht grosses Dorf gehabt. Ich weiß gar nicht, ob das bei dem Save Game jetzt noch drinnen ist oder ob das noch so kaputt gegangen ist oder der PC in den Arsch gegangen ist. Ich weiß es nicht. Ich hatte ein Dorf oder eine Stadt gehabt. Nein, es ist natürlich noch ein Dorf mit, glaube, 1300 Bewohnern oder so. Ich habe von diesen Scheunen da, oder wie man dem soll sagen, habe ich, glaube, 50 Stück gehabt oder so. Das Essen, die Foodlimite auf irgendwie 600'000 oder so. Und es hat es gebraucht. Also, es ist eine Saison gegangen und es war aufgebraucht gewesen. Es ist einfach weg gewesen. Das ist extrem schnell gegangen. Ich habe keine Ahnung mehr, wie viele Schmieden ich hatte. Ich habe, glaube, 15 oder 20 Schmieden gehabt. Ich habe da, wo meine Industriestrasse hergekommen, dann habe ich vielleicht etwa drei oder vier verschiedene Dings gehabt von diesen Minen. Ich habe fünf, sechs Steinbrüche gehabt aufs Mal. Die ganze Karte ist natürlich schon leer graded gewesen, im wahrsten Sinn vom Wort. Also ich habe wirklich jede einzelne Ressource, die es hatte, habe ich müssen aufbrauchen. Ich habe alle Bäume müssen abnehmen und ja, dann, wenn man dann so groß ist, dann hat man dann recht zu tun. Also das, was ich jetzt hier habe, das ist noch gar nichts. Wenn man dann mal so groß ist und dann kein Werkzeug mehr hat, dann wird es zu einem Problem, weil da merkt man dann auch in der Nahrungsproduktion und alles, das ist extrem. Man muss sagen, die Hersteller da von dem Game, die haben sich echt etwas überlegt, weil es ist klar, es ist viel mit Warten verbunden, so wie ihr jetzt seht. Was haben wir da? Gut. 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 Okay. Ihr seht, ich brauche eine zweite Scheune. Scheune. Die Scheune. Ja, okay. Ich glaube es dir langsam. Was kostet das? Das kostet so viel, dass ich es mir nicht kann leisten kann. Lustig, jetzt fängt es einfach das Zeug da an verstapeln, wir jetzt gesehen. Ich kann mir es momentan einfach nicht leisten. Ich werde es mir dann können leisten, sobald da die zweite Schmiede steht. Schmiede? Kennt ihr der Schmiede? Ja, Wortspiel. Dämliches Wortspiel. Ich weiß, das würde eigentlich theoretisch 5 Franken in die Schlechtwitzkasse geben. Wenn ich das aber jeden Tag würde machen, wäre ich schon lange Millionär. Also sollte ich mal damit anfangen. Wie auch immer. Also normalerweise ist es so, bei fünf freien Arbeitern, wenn man jetzt so sagt, mach doch da Eisen und so, dann geht das 1, 2 und das Eisen ist weg. Jetzt aber, weil ja, ihr seht ja da all die gelben Pünktchen, das geht extrem lang. Also ich glaube, es ist seit etwa 3 Jahren, 4 Jahren geht es einfach nicht vorwärts. Also In-Game-Jahre natürlich. Keine Angst, ich game schon nicht so lang. Was man aber noch könnte sagen, also anscheinend, wenn es die Bäume da unten nicht fällen. Anscheinend. Da könnte ich doch mal sagen, nehmt doch das Zeug da mal weg. Da kommen wir ja hin. Also mach jetzt doch bitte auch. Und jetzt ist natürlich ein Trader da, wo ich nicht kann zahlen. Ich kann dich nicht zahlen, Junge. Feuerholz kann ich nicht weggeben. Keine Chance. Leder kann ich nicht weggeben, habe ich zu wenig. Ich kann dir gar nicht abgeben. Eier könnte ich dir eventuell abgeben. Moment. Nein, aber Beef. Wie viel zahlst du mir fürs Beef? Beef? 3. Also wenn ich dir jetzt 1000 Beef gebe, kann ich mir etwas von denen hier kaufen. Jetzt ist die Frage, lohnt sich das? Auf die Zeit raus gesehen, klar, absolut. Aber lohnt sich das jetzt für mich gerade? Ich glaube nicht. Ah, du bist der. Du bist immer noch so teuer. Hast du immer noch nicht gelernt, dass du mir mit den Preisen runtergehen musst? Sorry, nein. Wir könnten mal darüber reden, wenn du mit den Preisen runtergegangen bist. Komm wieder, wenn du es überlegt hast. Komm, weg. Abfahren. Oh, verscheuch mir ja nicht Fisch. Sieht man eigentlich Fisch? Sind die animiert? Nein, sind keine animiert. So, wie sieht es da aus? Also es liegt noch nicht auf der Straße rum. Das ist schon mal positiv. Wie sieht es aus mit den Schülern? Haben wir auch immer mehr? Ja. Was soll ich da dazu noch gross sagen? Wie sieht es da aus? Oh, Grundfesten stehen. Geniale Sache. Also sofort zwei Bauarbeiter rein, dass wir die Schmiede können aufziehen. Weil sie wird dringendst, dringendst, dringendst benötigt. Absolut dringendst wird die benötigt. Dann, wie sieht es da aus? Es sieht immer noch gleich aus. Was man könnte machen. Idee. Ich tue jetzt da mal sagen, ich wollte. Nein. Wieso steht 1000 Firewood drin? Da wollte ich 0. Aber Beef wollte ich gern 500. Weil Folgendes. Jetzt kann man da sagen, kaufen. Tools, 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 Tools. Und zwar, ja, keine Ahnung, sagen wir mal, nein, das ist natürlich viel zu viel. 100. Wenn er kommt. Also läuft jetzt also so ab. Wir tun jetzt da Beef einlagern. Also Fleisch. Und sobald ein Händler kommt, sieht der, ah, der hat 500 Beef an Lager. Ich habe Tools dabei, also Werkzeuge. Wieso tausche ich nicht meine Werkzeuge gegen das Fleisch? Dann geht das Fleisch weg und die Tools kommen rein. Wunderbar. Jetzt, was bringt mir das? Es bringt mir, dass ich nicht immer muss da auf die Liste schauen und schauen, was bringt jetzt mir der Typ und Zeug und Sachen, sondern der liefert es einfach ab und alles ist tipptopp. Und jetzt hat es draussen gerade geklopft und getatscht. Wir haben da noch 20 Iron Tools drin. Die kommen natürlich raus. Weil Tools dürfen jetzt natürlich keine mehr eingelagert sein. Jetzt mit Iron Tools und Steel Tools. Wo sind die? Steel Tools. Wieso sind die bei mir nicht aufgeführt? Weil ich echt noch keine habe. Jedenfalls müssen die jetzt natürlich auf 0 sein. Weil sonst, wenn jetzt der kommt und mir das Zeug abliefert, tut er zwar 100 mehr verkaufen, aber 20 sind dann einfach noch da drin. Und das bringt mir gar nichts. Firewood, Slow, Tools, Firewood und der Rest. Ja, ist ja schon gut. Ah ja. Ich kenne sie ja. Wie sieht es da aus? Oh, der Schmied ist da. Wunderbar. Also, das, sagen wir da. Bam, zwei. Und er fängt gerade an. Wunderbar. Und jetzt kommen wir vielleicht endlich aus dieser Misere raus. Wenn nicht, mache ich gerade hinten dran nochmal einen. Geht dann halt nochmal etwa 3-4 Jahre, bis dann der da ist. Aber dann sollten wir endlich, endlich, endlich wieder vorankommen. Mit diesen Worten verabschiede ich mich jetzt wieder mal von euch. Habt einen schönen, ich wünsche euch einen wunderschönen Tag, Morgen, Abend, wie auch immer. Ihr merkt, ich sage immer das Gleiche. Ja, mir kommt nicht anders in den Sinn. Trotzdem, habt einen schönen, aber meinen. Bis dann, ciao, ciao.